Tragehilfen gibt es schon seit der Antike, sogenannte Kraxen, vielleicht auch schon seit der Steinzeit. Eberle-Stock hat das System jetzt noch einmal überdacht. Aber lohnt sich das dann auch und macht das Sinn? Moin! Heute stellen wir euch den Nachfolger des Mainframe vor, und zwar den sogenannten Modframe von Eberle-Stock. Kommen wir aber erst zum ursprünglichen Lastenträger, genannt Kraxe, von Eberle-Stock als Mainframe bezeichnet. Der Aufbau ist klar. Wir haben ein modulares Rückenteil und unten eine Abstellfläche, die in 90 Grad in der Regel abgewinkelt ist, die den Hauptteil der Last trägt, und hier in diesem Fall Gurtbänder, um dann die Last selber zu fixieren. Soweit, so bekannt. Natürlich besitzt der Mainframe noch mehr, und zwar ein Lasercut-Molle-System auf dem Rücken, um zum Beispiel zusätzliche Taschen aufnehmen zu können, was auch durch die an den Seiten zusätzlich befindlichen Reißverschlüsse möglich ist. Was aber unterscheidet nun den Modframe und welche Überarbeitungen hat Eberle-Stock daran vorgenommen? Zuerst einmal fällt auf, dass die Polsterung nochmal um ungefähr die Hälfte verstärkt wurde, also viel dicker ist und somit die Gewichtsübertragung viel angenehmer auf dem Körper ist. Weiterhin ist dieses Mittelteil im hinteren Hüftbereich, also über dem Steiß, nochmal zusätzlich verstärkt und anti-rutsch beschichtet. Außerdem ist beim neuen Modframe das Tragesystem stufenlos an die Körpergröße anpassbar. Bei dem Vorgängermodell, dem Mainframe, waren die verschiedenen Abstufungen vorgegeben. Brustgurt und D-Ringe sowie die Einstellgurte für die Schultern sind natürlich auch hier wieder vorhanden. Kommen wir jetzt aber zum wesentlichen Unterschied des Modframes, und daher rührt auch der Name Mod für modular. Dieser verzichtet nämlich auf die typische 90 Grad Bodenunterstützung, die die Last auffängt, integriert aber in das ganze System dafür eine zusätzliche Halterung, die flexibel dann Gegenstände etc. aufnehmen kann. Damit kommen wir auch schon zur eigentlichen Zielgruppe des Modframes. Diese sind ganz klar die Jäger, denn wir sehen hier ein sehr stabiles Nylon-Netzgewebe, was, solltet ihr Fleischpakete etc. damit transportieren, Sorge trägt, dass darunter kein Hitze- oder Feuchtigkeitsstau entsteht. Selbstverständlich ist das natürlich auch gut, wenn ihr andere Ausrüstung mit euch transportiert, gerade zum Beispiel Bekleidung, Wäsche etc. und die einer gewissen Feuchtigkeit ausgesetzt ist. Selbstverständlich kann diese Tragevorrichtung, die nun im Endeffekt die eigentliche untere Platte oder den Rahmen der Traglast ersetzt, erweitert werden, um somit ganz flexibel auch größere Traglasten aufzunehmen. Hier könnt ihr jetzt sehr flexibel die Länge einstellen, und dabei ist eins interessant: damit die Last nicht verrutscht und sich das Gurtband nochmal verstellt, gibt es hier eine Sicherung. Das Gute ist jetzt, dass das Gurtband nicht wieder aufgehen kann, dank der integrierten Sicherung. Wie schon erwähnt, könnt ihr natürlich hier jetzt auch andere größere Taschen mittransportieren, indem ihr das außenliegende Netzgewebe darüber fixiert und die dazugehörigen Gurtbände. Ihr könntet aber zum Beispiel auch auf dem Laser-Cut-System nochmal ein Gewehrfutteral aufschlaufen, dieses zusätzlich mit diesen innenliegenden Komprimiergurten sichern und dann darauf wiederum einen weiteren Beutel oder eine größere Tasche fixieren. Eberle-Stock lieferte schon für das Mainframe, passend aber auch für das Modframe, zusätzliche Taschen bzw. Säcke mit, die also auch hier drauf passen. Und zwar von 45 bis über 100 Litern Kapazität. Diese werden dann über das seitlich befindliche Reißverschlusssystem montiert, welches hier oben auch nochmal gegen ein unbefugtes Öffnen gesichert werden kann und anschließend mit den Gurtbändern fest an dem Modularpanel fixiert. Damit könnt ihr dann das Tragesystem in einen komplett eigenständigen Rucksack transformieren. Der Vorteil natürlich an praktisch so einem Tragesystem ist, dass ihr es vielseitig kombinieren und einsetzen könnt. Also einmal das, was ihr schon habt, könnt ihr so nutzen, indem ihr Dinge dazwischen
komprimiert befestigt und fixiert. Ihr könnt aber das ganze Ding natürlich auch dazu nutzen, um zum Beispiel jederzeit 3 verschiedene Rucksackgrößen parat zu haben, ohne euch dann jeweils einen eigenständigen Rucksack anschaffen zu müssen. Selbstverständlich stellt sich nun die persönliche Frage, ob man eher eine altbewährte Kraxe bevorzugt oder so ein neu überdachtes Modularsystem, welches sicherlich vielfältiger einsetzbar ist, aber dafür auf die grundsätzliche Lastenverteilung der Kraxe am Boden verzichtet. Schreibt uns doch mal in die Kommentare, ob ihr schon Erfahrung mit dem neuen Modframe habt, ob ihr den Mainframe oder klassische Kraxen bevorzugt, was ihr davon haltet und wie ihr über dieses Update denkt. Damit sind wir auch schon am Ende und ich sage Tschüss, bis zum nächsten Mal.